Über 7.500 Biermarken gibt's aktuell in Deutschland. Und jeden Tag kommt eine neue dazu. Und nicht nur bei den Marken, auch bei der Kreativität wird immer noch eine Schippe obendrauf gelegt. Es gibt Cocktails mit Bier oder Bier aus Brot oder frisches Bier, das innerhalb von 4 Wochen getrunken werden muss, aber von vorne. In Pfungstadt wird jetzt Frischbier gebraut. Die Idee kommt hier bei den Leuten echt gut an. Unser Bier ist total unbehandelt, das wird nicht pasteurisiert und deswegen verkaufen wir das auch in Kartons und nicht in Kästen, dunkle Flasche und das muss immer dunkel und kalt gelagert sein. Wir sagen 5 Wochen frisch, das ist unsere frische Garantie. Und dann geht's Licht aus. Es muss ja dunkel gelagert werden. Für Interviews hat der strenge Bewegungsmelder kein Verständnis. 800 Hektoliter brauen sie im Jahr und verschiffen's durch ganz Deutschland. Nach frisch kommt aus alt mach neu, denn Antes aus Frankfurt braut Bier aus altbackenem Brot. Nachhaltig soll es sein. Ich wusste, dass es die Idee im Ausland schon gibt und habe mich gewundert, warum im Land des Bieres und im Land des Brotes keiner die beiden Sachen zusammendenkt. Und da bei uns jedes 5. Brot verschwendet wird, dachte ich dann irgendwann, okay, dann machst du es halt selbst. Habe mir eine lokale Brauerei gesucht und die eigene Firma daraus gegründet. Ein Viertel Malz wird durch gehäckseltes Brot ersetzt. Monat für Monat kommt so eine halbe Tonne Brot ins Bier. Das ist jetzt das Roggenbrot. Manchmal nehmen wir auch das Dinkelbrot. Und das ist ja auch etwas, was ihr relativ viel produziert hier. Ja, uns geht es auch gar nicht darum, da irgendwie Geld dran zu verdienen, sondern einfach, dass wir die Retouren, die wir haben, nicht wegschmeißen müssen, sondern dass sie einfach genutzt werden. Klar, nach Bier soll's am Ende schmecken, aber auch nach Brot. Daran haben Dan und seine Braumeister lange getüftelt. Oder wie wär's mit Bunt statt Brot? In Mexiko sind Biercocktails gerade voll im Trend. Micheladas. Mit Limettensaft im Bier ging es los und dann ist es eskaliert. Mit Früchten, Garnelen, mit Heuschrecken oder Gummibärchen. Die Micheladas gelten als Heilmittel gegen Kater. Wenn du 1 Liter davon trinkst, ist das super. Das heilt dich. Und dann kannst du weiter feiern. Und unsere Korrespondentin hat's im Frühjahr ausprobiert. Oh, sehr süß, wie ein sehr, sehr, sehr süßes Radler. Aber besser, als ich erwartet habe. Salut! Egal ob mit Gummibärchen oder aus Brot. Das alles geht natürlich auch ohne Alkohol, versteht sich. Und das liegt sogar voll im Trend. In den letzten 10 Jahren hat sich der Absatz alkoholfreier Biere von 242 Millionen auf 474 Millionen Liter gesteigert, also fast verdoppelt. Das ist doch mal eine schöne Entwicklung.